Sali! Salü! Oh, geil. Hey, herzlich willkommen bei einer neuen Folge von Into the Wild. Es gibt mal wieder einen Overnighter. Das erste Mal ein nicht bei schlechtem Wetter. Diesmal ist der gute Jonas dabei. Hi! Und ja, wir suchen einen Spot und bauen dann ein kleines Camp auf. In diesem Sinne, viel Spaß beim Video. Baumfeld! Ha. Ja, so starten wir den Tag, ne? Jo. Dahinter ist so. Oh! Da ist noch mehr, glaube ich, noch. Voll geil. Kann man da sein? Ja. Ja, richtig schön. Dieses Pilzbuch mit dir. Ich habe auch noch dran gedacht. Ich hatte nicht gedacht, dass wir überhaupt irgendetwas finden. Jo. Müssen wir mit den Bildern arbeiten, wenn wir zurück sind. So, sind wir oben. Jetzt geht es darum, einen Spot für den Abend zu finden, wo wir dann das Lager aufbauen können. Aber erstmal muss man die Aussicht, die ganze Natur genießen. Ach, wie geil. Richtig schön. Richtig geil. Alright, wir haben jetzt direkt an der Felskante, so oben auf dem Grat, mit einem ganz klein bisschen Aussicht. Und jetzt scouten wir ein bisschen, um einen geilen Spot zu finden, wo wir unser Camp aufstellen wollen. Wir sind auch am gucken, ob wir noch irgendwo Pilze finden. Und ja, genießen einfach diesen Frühlingstag heute mitten im Wald. Es macht wieder Laune. Ja, aber erstmal ein bisschen scouten. Ja, wir sind jetzt hier ein bisschen Grat lang gewandert. Also allmählich habe ich das Gefühl, kommen wir einem guten Spot näher. Auf jeden Fall weit weg vom nächsten Weg. Und ja, das ist noch einigermaßen eben. Man hat halt einfach eine fette Aussicht, ganz ehrlich. Richtig geil. Direkt so an der Klippe. Ja, ich glaube, hier in der Ecke Sumo ist mal was, ne? Fett. So. Richtig schöner Holzkern. Ein richtig toten Holz. Ach, damit können wir arbeiten. Wir haben jetzt hier unseren Spot gefunden. Wie genau wir dann die Plane abspannen, das sind wir noch am Schauen. Auf jeden Fall irgendwie um diesen Baum herum. Hier sind wir schon dran, ein bisschen Holz zu sammeln. Da gibt es dann eine Feuerstelle. Jo, das Geile ist, da hinten haben wir fette Aussicht. Das macht schon wieder Laune. Ja. Yeah. Nice. So, wir sind jetzt dabei, das Camp einzurichten. Erstmal geht es darum, möglichst viel Feuerholz zu sammeln und später dann Plane als Tarp abzuspannen. Also erstmal haben wir halt den absoluten Jackpot mit so einem richtig geilen Vorrat an Holz, ey. Richtig gut. Mit Pilz. Mit Pilzen. Fett. Man gönnt sich ja sonst nichts im Leben, ne? Und die Sonne kommt auch noch ein bisschen raus. Yeah. Richtig entspannt. Und die Sonne kommt raus. Hast du die eingeräumt? Nö. Nö. Da muss die Haut jetzt mal durch. Du Hure! Au! Voll reingezwickt. Ja. Oh, sheesh. Woher kommen die Ameisen? Wahrscheinlich von hier unten irgendwo. Oh, krass. Haben sich schon mehrere erwischt. So eine fette. Na shit. Geil. Ja. Ich glaube, wir sitzen hier gefährlich. Einfach nicht runterfallen, ne? Morgen! Moin. Hui.
Ach, ist das nicht schön. Einfach mal ein bisschen abhängen. Alright, Feuerstelle kommt dahin. Liegebereich hier. Tarp wird zwischen dem Baum ganz da hinten, dem hier abgespannt. Ja. Und so ein bisschen Aussicht haben wir auch noch. Wird schön, ne? Ja. Da hebst du einmal einen morschen Stamm an. Und was findest du? Fett! Richtig geil. Mega. Was ist das? Oh, schön. Könnte fast ein Austernsighting sein, ne? Schon, oder? Oh, geil mit den Lamellen in der Sonne. Alter. Das ist ja mega cool. Gut. Jo. Das ist mega nice. Wir haben jetzt einfach mal den perfekten Tisch hier. Ist das gut. Geil. Das schnell ausnivellieren. Genau, ja. Alles im Lot ist, ne? Ja, ich glaub, kann mir gut vorstellen, weißt du, hier dann schön drauf Gemüse und Fleisch vorbereiten. Jetzt nehmen wir hier noch die Wasserwaage führen. Oh ja, ganz wichtig. Es muss ja alles wirklich Schon bewahrt akkurat sein. Und ich bastel gleich in der Feuerstelle weiter. Ja, und dann wird irgendwann mal hier das Camp aufgebaut. Fett. Und? Noch nicht so ganz, ne? So. Das ist gut. Ja. Muss ja schon alles in Ordnung haben, ne? Ja, jo. Doch, ne? Ah, so sieht es doch jetzt ganz gut aus. Es muss grün sein da. Ah, Ja, geht doch, geht doch. nice. Genau so. Krass. Klappt, oder? Mega. Tja, ein Kettensägenplatz. Das kann halt was, ne? Ja. So, Camper läuft. Planer wird abgespannt, Feuerstelle ist am Start. Und sobald wir hier fertig sind, geht es wieder nach oben zu der geilen Aussicht. Yes! So, Shelter steht mehr oder weniger. Aktuell eher weniger. Moment. Das kommt gut. Ja, wir haben jetzt einfach hier hinten Baumstamm so ein bisschen reingedreht. Unser Equipment kommt noch rein. Dann wird ein bisschen Paracord abgespannt. Und ja, dann gehen wir nachher noch mal eben ein bisschen Aussicht genießen. Dann machen wir das Feuer an und kochen uns was Schönes. Ja, man gönnt sich ja sonst nichts im Leben. Es ist einfach wieder toll. Hauptsache die Plane steht. Alright. Will nicht sagen, dass es bequem ist, aber es ist bequem. Wir sind eingerichtet, ne? Feuerstelle noch kurz verschoben. Und zur Hausführung. Also wir haben es relativ simpel, einfach mit Paracord abgehängt. Jetzt schau mal den Knoten an. Schau mal das an. Ja, hä? das ist schon Ja. ist ein Träumchen. So, schau mal da. Das kann man da so machen. Zack, Noch ein bisschen höher, gell? zack. Wie man es mag. Das ist Ja. doch super. Das ist Wunderbärchen. Asstisch. Esstisch ist am Start. Wir haben Easy. sogar Sitzgelegenheiten. Sitzgelegenheit. Und ja, wir werden jetzt gleich dann wieder hochgehen, noch ein bisschen was von der Aussicht genießen Unglaublich. und dann irgendwann mal anfangen zu kochen. Ach, schön. So, jetzt wird die Feuerstelle noch vorbereitet. Wird noch ein bisschen ausgebuddelt, damit es einfach so ein bisschen tiefer ist. Und dann haben wir hier zwei so Astgabeln, die wir links und rechts dann platzieren werden. Dann kommt in der Mitte noch ein Stock drüber und da wird dann der Henkelmann drauf platziert, wo wir dann später unser Abendessen kochen. Ja, noch ein bisschen Arbeit ist zu tun, aber bald sind wir fertig. So, wir haben schon alles vorbereitet. Die Feuerstelle. Jonas ist gerade dabei, das Holz noch schön zu sortieren.
nach Größe, ne? Wie es sich gehört. Nach Größe, Geschmack und Form. Ja. Wir Schweizer halt, ne? Noch ein bisschen zwangsneurotischer als die Deutschen. Ja, Camp steht soweit. Jetzt gleich haben wir Sonnenuntergang. Dann gehen wir noch mal ein bisschen hoch. Genießen das und werden dann später schön feinstens was kochen. Aber erstmal dafür uns noch den Wald verlegen. Yes! Alright. Wir genießen jetzt so langsam mal einen Sonnenuntergang. Mit der geilen Aussicht hier. Oh, es ist so traumhaft und das im März. Ja, Camp ist angerichtet. Gleich machen wir das Feuer an und dann wird geilstens gekocht. Jetzt erstmal noch so das kleine Mikroabenteuer für heute Abend ausklingen lassen. Ne? Ist das nicht traumhaft? So. Wir probieren es mal mit Messer und Feuerstahl. Ansonsten haben wir noch Grillanzünder. Aber ja, wir testen vielleicht mal. Magst du mal gerade die Kamera nehmen? Ja. Ja. Ja, es kommt schon. Ja. Nee, will nicht so wirklich, ne? Vielleicht müssen wir die Schnur, das habe ich auch schon gesehen, du kannst die Schnur so auffranseln. Das ist mal langweilig. Nein, ohne cheaten. Warte mal, schau. Da willst du mal versuchen. Ja, aber jetzt machen wir da noch schnell diesen da. Dass wir die schnell da ein bisschen aufspleißen. Dass wir mal Angriffsfläche bekommen, ne? Ja, genau. Ich glaube, die fangen relativ schnell für. Jo. Also, das müsste schon irgendwie gehen. Ja. So. Ja, das sieht gut aus. Preparation is key. So. Steffi da schnell? Ja. Jetzt machen wir uns das da alles raus. Ja, das könnte was werden. Sieht gut aus. Alright. Aha. Ah! Ja, aber der Ansatz hat schon mal funktioniert. Das ist schon mal nicht so schlecht gewesen. Ja. Okay. Ready. Mhm. Mhm. Nice. Naja, das kommt. Das kommt. Mhm. Dürfen es halt auch nicht ersticken, ne? Mhm. Aber doch, ich glaube, das kommt. Das kommt. Yes. So, das Feuer steht. Ich würde mal sagen, läuft bei uns, ne? Läuft bei uns. Yes. Richtig schön, hey. Ja. Feuer macht gleich alles besser, ne? Feuer ist einfach geil. Ist so. Feuer ist geil. Ist so. Eben.
Alright, das Feuer, das züngelt schon schön. Wir sind schon dabei, das ganze Essen vorzubereiten. Ah, das wird fett. Ha. Yes! So, ich weiß nicht, ob man es sieht. Wir haben hier einen Henkelmann. Da ist schon ein bisschen Fleisch drin und Öl. Jetzt kommt ein bisschen Salz dran. Und jetzt wird das hier auf diese Konstruktion gestellt und angebraten. Und dann geht die Party ab. So, das Gulasch, das ist schon in der Mache. Jetzt gibt es noch ein paar Zutaten, die wir dazu tun müssen. Und dann wird feinstens geschmast. Yes! Also ich würde mal sagen, das Gulasch sieht geil aus, ne? Ja, und es ist auch langsam Zeit. Wir haben Brand, wir brauchen was zu essen. So, ich würde mal sagen, Guten Appetit. aufgetischt wird. Also, Ich würde mal sagen, geil. Die Herbsttrompeten, sehr, sehr geil. Brot ist am Start. Ich würde sagen, wir heizen noch ein bisschen ein, ne? Ja. Im Feuer. Und dann wird einfach richtig geil gegessen. Ha. Zack. So. Wir haben ja noch ein bisschen Vorrat. Nice. So. Ja. So gehört sich das. Der erste Löffel gehört dir. Oh. Bin mal sehr gespannt, wie es schmeckt. Oh, das sieht so gut aus. Oh, die Herbsttrompeten, hey. Unglaublich. Und? Oh. Ist gut? Mm. Oh, Oh fuck, Junge. ey, ich kann es gar nicht erwarten. Oh. Oh, ich will vor allem von den Pilzen was haben. Mhm. Du kipp ich fast vom Hocker. Hey. Mhm. Ah, yes. Wow, hat das Aroma. Voll, oder? Wow. Ey, aber die Pilze, die sind der Hammer. Boah. Also, man sieht mich vielleicht nicht mehr. Ich mache jetzt die Kamera aus, weil das muss jetzt genossen werden. Boah, schmeckt das lecker. Ach, man gönnt sich ja sonst nichts im Leben, ne? In diesem Sinne, wir sehen uns später. So. Morgen. Moin. Es schifft nicht gerade wenig. Hinten haben wir gestern noch schön gesessen an der Feuerstelle, aber jetzt ist auch da Land unter. Jo, schlafen haben wir gut. Warm war es, ne? Ja. Einigermaßen. Aber ja, Und trocken unter unserem Tarp. ja, das hat tatsächlich recht gut gehalten. Aber jetzt wird erstmal abgebrochen, abgebaut und dann sehen wir uns später wieder. So, alles ist wieder abgebaut, nichts wird zurückgelassen, wie es gehört, ne? Ja, damit ist das Mikroabenteuer auch wieder am Ende. Und wir gehen mal zurück in die Zivilisation. So, wir haben jetzt auch endlich mal einen Weg gefunden, einen offiziellen. Das heißt, es geht noch mal ein bisschen querfeldein. Yes! Also grundsätzlich finde ich solche Abstiege ja geil. Das Ding ist nur, wenn du durch Dornen läufst und 20 Kilo auf dem Rücken hast, ist das nur so semi-geil. Naja, ziehen wir durch. Das ist noch ein bisschen Geologie.
Krass ist halt, man sieht richtig hier in diesem Kalkgestein das Mangan und das Magnesium, das dann die Rotfärbung bedingt. Richtig nice. So, right. Wir sind wieder zurück in der Zivilisation und ja, haben die Tour auf jeden Fall erfolgreich überlebt. Hat Spaß gemacht. Jo. Jetzt kommt dann die Heimfahrt und ja, dann erstmal warm duschen. In diesem Sinne sage ich bis zum nächsten Mal bei Into the Wild.